Hallo zu einer neuen Reptil-TV-Folge Technik. Also so wahnsinnig technisch ist das heute gar nicht. Wir wollen heute ausprobieren, wie man Frostfutter am sinnvollsten auftaut. Wird ja immer wieder im Netz diskutiert. Wie taue ich die gefrorenen, in dem Fall Mäuse, am besten auf? Ich habe 6 Mäuse, die habe ich jetzt gerade eben aus der Gefriertruhe rausgeholt. Wir haben jetzt 15 Uhr. Wie gesagt, sind steinhart noch, gerade eben aus der Gefriertruhe rausgeholt. Die wollen wir jetzt auf 6 verschiedene Techniken auftauen. Jetzt habe ich natürlich prompt meinen Stift vergessen. Ich nummeriere sie durch, 1 bis 6. Alex, kannst du mir mal ein Edding besorgen, bitte? Ich hoffe, der Edding kommt. Ich nummeriere sie durch, 1 bis 6. Die Nummer 1 lege ich auf die Heizung. Ganz normal einfach Heizung oder Heizmatte drauflegen. Die Nummer 2 wollen wir in heißes Wasser, in einem Beutel in heißes Wasser auftauen lassen. Die dritte einfach in kaltem Wasser, ohne Beutel auch mal, zum Probieren mit Beutel, ohne Beutel. Die Nummer 4, die legen wir bei uns in unseren Terrarienraum, da hat's 30 Grad. Legen wir einfach rein, mal gucken, wie sie bei den 30 Grad Raumtemperatur auftaucht. Die Nummer 5, die legen wir draußen in die Sonne. Also wir haben jetzt mehr oder weniger Hochsommer. Draußen knallt die Sonne, da legen wir sie einfach mal in die Sonne, gucken, was passiert. Und die Nummer 6 legen wir ebenfalls in die Sonne, allerdings in Zeitung eingewickelt, damit kein Licht dran kommt direkt. Ne? So wollen wir das mit den 6 Stück ausprobieren. Und dann warten wir ein paar Stunden ab und dann sehen wir, wie die ganzen aufgetaut sind. Wir haben jetzt genau 2,5 Stunden später. Hier meine Mäuschen, ich habe sie... Nachdem ich endlich einen Eddingstift hier gekriegt habe, habe ich sie noch durchnummeriert, damit wir wirklich wissen, was war. Ne? Also ich wiederhole es euch nochmal. Die 1 war die Heizung, die 2 war heißes Wasser im Beutel, die 3 war kaltes Wasser, einfach ins kalte Wasser geschmissen, die 4 war bei uns in den Terrarienraum gelegt, 30 Grad warmer Raum, die 5 hat man draußen in die Sonne gelegt und die Nummer 6 hat man in die Sonne gelegt, aber abgedeckt. Was man dazu sagen muss, ihr merkt es jetzt hier auch schon an den Fliegen, also in die Sonne legen ohne Abdeckung ist natürlich ein Fliegenfänger. Die Nummer 1, wo wir hier auf die Heizmatte gelegt haben, da war natürlich auch ein ganz schönes Fliegenmeeting. Also länger hätte es nicht mehr gehen dürfen. Ich denke, wenn wir Nummer 1 und Nummer 6 noch länger hätten der Hitze ausgesetzt, dann würden die langsam oder dann würden die nicht mehr so gut aussehen wie jetzt. Als erstes Resümee, und das denke ich, sieht man selbst jetzt hier vor der Kamera, die sehen alle noch gut aus. Also ich habe im Moment fast den Eindruck, das Wort mit SCH darf man nicht sagen, also sage ich wurscht egal, wie man es auftaut. Es kommt, oder wenn es gute Mäuse sind, kommt scheinbar ein gutes Ergebnis raus. Ne? Die Nummer 3 ist einfach ein bisschen nass, durch das, dass sie im Wasser lag. Also ich denke, die Beutelmethode ist die bessere. Jetzt messe ich mal noch die ganzen Temperaturen der Tiere. Also die erste hier 28 Grad, die von der Heizmatte, wie gesagt, war das. Dann hier die Nummer 2, die hat 26 Grad. Das war die mit dem kochenden Wasser. Ne? Die Nummer 3, 22 Grad. Das ist mal die kälteste, wobei die ist eben auch nass. Deswegen durch die Verdunstung wird sie natürlich Temperatur verlieren. Die Nummer 4, 23 Grad. Das war die erstaunlicherweise, die im 30 Grad warmen Raum lag. Ich denke, dass da vielleicht diese 2,5 Stunden fast wenig zu kurz sind. Wobei, wenn ich sie anfasse, fühlt sie sich okay an. Die Nummer 5, draußen in der Sonne, 27,5 Grad hat die jetzt. Und die Nummer 6, draußen also eingewickelt, 23,6 Grad. Also man sehen, sie haben alle ein bisschen unterschiedliche Temperaturen. Ich denke, ideal zum Verfüttern wäre es, wenn wir ein 30 Grad warmes Tier Minimum haben. Ne? Also so ein 22 Grad warmes Tier wird dem Reptil noch ein bisschen kalt sein. Ein guter Fresser wird es trotzdem fressen. Aber ich würde an eurer Stelle gucken, dass ihr die Tiere auf 30 Grad bringt. Das heißt, entsprechend länger im Wasser liegen lassen oder im warmen Wasser. Aber aufgetaut sind sie alle in den 2,5 Stunden. Ja, selbst wenn ich sie so anlage, merke ich, dass ich die
Die Nasse hier ist einfach kalt. Was mich jetzt auch mal noch interessiert, nach den 2,5 Stunden die Geruchsprobe. Ich möchte mal an jeder riechen. Die riecht minimal streng. Die riecht ebenfalls klein wenig, die riecht kaum. Die Nasse riecht eigentlich auch fast nur nach nass. Die 2 riecht auch nicht. Und auch die 1, also interessanterweise Nummer 5 und 6, die draußen lagen, haben für mich jetzt ein bisschen am strengsten gerochen. Wobei es vielleicht auch einfach, vielleicht gewöhnt man sich von Maus zu Maus an den Geruch. Also es hat keine nach Verwesung gestunken. Also die haben eigentlich auch mehr nach Maus gerochen. Aber von dem her würde ich sagen, kein richtig gravierender Unterschied. Selbst die, wo in der Sonne lag, ist nicht verdorben in den 2,5 Stunden, ist auch noch okay. Um ein letztes Resümee draus zu ziehen, noch einmal, ich glaube, alle Methoden zum Auftauen sind okay, die wir angewandt haben. Die mit dem Wasser scheinen relativ schnell zu gehen. In die Sonne legen, ins Freie legen, das können wir jetzt, wir haben draußen 30 Grad, aber das haben wir 11 von 12 Monaten im Jahr haben wir das in Deutschland hier nicht. Deswegen wird diese Methode in die Sonne legen meistens ausgeschlossen sein. Hier auf die Heizmatte legen ist bestimmt eine gute Methode. Die hat jetzt auch hier 30 Grad. Die kann ich jetzt direkt verfüttern, da brauche ich jetzt gar nichts mehr machen. Die aus dem Wasser, denke ich, da müsste ich jetzt nochmal mit heißem Wasser, ich würde jetzt vielleicht 40 Grad heißes Wasser aus dem Hahn lassen. Die nochmal, ich würde sie jetzt in Beutel machen, so wie die lag ja lose im Wasser, die war im Beutel. Also ich würde sie nochmal in den Beutel reinmachen, vielleicht ins 40 Grad warme Wasser legen, um sie nochmal klein wenig aufzuheizen, um über 30 Grad zu kommen. Aber dann ist das sicherlich auch eine gute Methode. Die Nummer 4, also die hat man einfach im Terrarienraum liegen lassen. Das ist vielleicht die langwierigste Methode. Vielleicht nicht die optimalste. Ich denke, wenn ich die da 7, 8 Stunden liegen habe, dann taut die vielleicht doch zu langsam auf und wird irgendwann doch verwesen. Also ich persönlich würde Nummer 1, 2 und 3 beziehungsweise 1 und 3 als Favorit nehmen. Das mit dem kochenden Wasser ist einfach auch eine umständliche Sache. Besser aufgetaut ist sie auch nicht. Dass die jetzt kälter ist wie die, das hat lediglich damit zu tun, dass die jetzt nass ist, weil das kochende Wasser war jetzt am Schluss bei beiden gleich warm. Also die hätten sicherlich jetzt beide die gleichen Temperaturen, wenn die nicht nass wäre. Also mein Resümee am Ende, Methode 1, Heizmatte oder Methode Wasser, einfach in Wasser legen, bis sie auftauen und dann am Schluss, also kein kochendes Wasser, sondern einfach in Wasser legen, bis sie auftauen. Wenn sie aufgetaut sind, dauert wohl circa so 2 Stunden. Wenn sie aufgetaut sind, nochmal sehr warmes Wasser, vielleicht 40, 50 Grad warmes Wasser, denen nochmal Temperatur geben, dann ist das sicherlich auch eine gute Methode. Nummer 4, 5 und 6, denke ich, wie gesagt, klimamäßig geht es nicht. Und Nummer 4, denke ich, geht zu langsam. Mein Resümee daraus, der allerwichtigste Punkt ist, die Futtertiere müssen natürlich gute Qualität haben. Wenn die schon leicht angegammelt eingefroren werden, dann tauen sie natürlich genauso gammelig auf, beziehungsweise dann wird die Geschichte nicht besser, sondern wird noch gammeliger. Also wichtig, dass es natürlich gute, frische Futtertiere sind. Und wenn ihr die dann entsprechend auftaut, habt ihr ein gutes Futter für eure Terrarientiere. Die Mäus wollen wir natürlich nicht verkommen lassen, beziehungsweise vielleicht lassen wir noch einen Fachmann sozusagen ran. Stelle ich mal hier das 6er-Tablett spaßeshalber zu so einem Nashorn-Leguan rein. Mal gucken, ob er an diese aufgetauten geht und welche Art von Auftauen er vielleicht bevorzugt, beziehungsweise welche er zuerst frisst. Also ihr seht, er hat sie, glaube ich, eigentlich alle gemocht. Er hat einfach bei der 1 angefangen, bei der 2 weitergemacht.
und die hätten wir noch eine Weile warten, ging es mit 3, 4, 5, 6 weiter. Also sie waren alle gut, sie haben gemundet.